Hallo miteinander, da sind wir wieder, endlich mal wieder einmal ein Part Portal 2. Ja, ich habe schon lange keinen mehr gemacht, darum würde ich sagen, fangen wir da gleich an beim nächsten Test, damit wir möglichst weit kommen. Und Leute, es ist schon extrem gut, dass ich immer die Soundtests mache, habe ich glaube ich vorher herausgefunden. Weil beim ersten Soundtest hat es meine Stimme gar nicht aufgenommen, weil ich Fraps erst gestartet habe, nachdem dass ich... Nein, weil Fraps schon gestartet war, bevor das Mikrofon eingesteckt ist, dann erkennt es nicht. Beim zweiten Mal hat es aufgenommen, aber dann war noch die Stimme drin gewesen. Die hoch verzerrte Stimme. Und wenn ich keinen Soundtest würde machen, vor allem, ich habe vor, jetzt gerade viele Parts am Stück zu machen. Dann hat ihr natürlich nicht gemerkt und dann, ja, hätten wir keinen Ton und nichts. Ah, das ist krass. So, jetzt haben wir ein paar Dinger hier. Warte, ich kann mir die Decke jetzt checken. Ich muss die Decke tun, damit es kommt. Geil. Finde ich aber geil. Die vielleicht noch ein bisschen. Man geht gar nicht. Und nur so zum Sagen, das weiße Gel macht das Gel, das es schon hat, wieder weggewaschen wird. Also das Blaue zum Beispiel wieder weggeht. Wo ich muss ich? Ich komme dort durch. Mhm. Machen wir es so. Und nachher... Ah, da ist ja ein Gitter dazwischen. Leider. Hä? Das blöde Gitter ist im Weg. Holy shit. Ja, egal. Machen wir es halt so, wie es gedacht ist. Wie ist es gedacht? Irgendwann muss es noch eine weisse Wand haben, da kann es nicht sein. Etwas übersehe ich, ah, den Button da übersehe ich, ja super. Wieso haben wir dann nicht können sagen? Nein. Es wäre so einfach gewesen. Was bewirkt der? Ha? Hä? Ha! Ist schon mal easy. Das Ding würde ja da hinkommen. Das ist ja mal voll easy. Der Rätsel ist überhaupt nicht schwer. Ich habe es noch nicht gesehen. Den Button da habe ich nicht gesehen. Tut mir leid. Nein, ey, komm jetzt mal. Ah. Yes. Und weiter sind wir. Ruhig bleiben, sage ich denen immer. Zum nächsten Test gehört eine kleine Zeitreise. Darum folgender Tipp. Wenn du deinem eigenen Ich begegnest, schau ihm nicht in die Augen. Im Labor sagen sie, das könnte zur Auslöschung der Zeit führen. Komplett. Kein Vor- und kein Zurück mehr. Also, tut euch beide den Gefallen und lasst den Jungen einfach seine Arbeit machen. Das ist so geil, ey. Cave Johnson. Nein, ich kenne das Level nicht. Ich mache einfach mal etwas. Seht ihr's? Holy shit. Wohin müssen wir? Wir müssen dort hoch. Ja, okay. Wo komme ich denn raus? Ich muss irgendwo... Ah. Aha, ja, das gefällt mir schon besser. Jetzt kann ich nämlich da gumpen. Und rein, nein! So, da rein, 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 rein. Hä? Ah, blau. Wie komme ich da durch? Ah, so. Von da oben kann ich jetzt runtergumpen. Ins Blaue. Ah, ja, voll easy. Und dann speicht es mich da hin und dann BÄM, speicht es mich da hoch. Geil, geil, geil. Ich habe lange noch Portal gespielt. Ah, ja, es tut mir leid, dass ich so lange keinen Partner gemacht habe. Es ist nämlich eh verdammt geiles Game. Hä? Jetzt muss ich anscheinend irgendwo da weiterkommen und... Oha. Wow, wie ist jetzt da gegangen? Ich schiesse mich einfach irgendwo hier ein Portal, wo ich denke, ich könnte es brauchen. Ich muss wahrscheinlich dort tun. Kann das sein, dort tun? Ja, ich glaube schon, dass ich irgendwie dort tun muss kommen. Ich mache glaube mal so ein Info-Video, wo ich euch frage, wie viel von welchen Parts ihr sehen wollt. Weil das ist blöd, wenn ich nie weiss, ob ihr das überhaupt schaut oder nicht. Weil es schauen eben viele, die gar keinen Kommentar schreiben. Das ist das Problem. Also das Problem ist es nicht. Wenn ich weiss, was ich hochladen soll, ist ja schon gut. Ich finde es einfach blöd, wenn ich Zeug hochlade, wo ihr nachher fast niemand schaut. So zum Beispiel so. Nicht wirklich, oder? Nein. Gehen wir dort wieder. Ich habe das Gefühl, ich muss irgendwie dort blaue Flüssigkeit hinleiten. Das Problem ist nur, da kann ich nicht durch, sonst habe ich das Ding nicht mehr. Das heisst, ah, da. Das heisst, ich muss von da runterschiessen und mir die Flüssigkeit holen. Dort kann ich es ja theoretisch überall hinschiessen, dort hin. Mhm. Gute Idee. Ich will mal schauen, wo das hingeht. Ja, genau, das habe ich gemeint. Eigentlich wäre es natürlich auch noch cool gewesen, nachher noch ein Multiplayer von Portal zu spielen. Aber das macht jetzt, glaube ich, schon der Thiago möglicherweise. Ja, da kann ich Pause mit Portal machen, das ist schon gut. Ich hätte eben niemand, glaube ich, also doch, ich habe schon einen Kollegen, der es hat und Multiplayer könnte spielen, aber ich glaube nicht so eine gute Idee. So. Multiplayer ist einmal verdammt geil, ich habe es auch schon durchgespielt mit meinem Bruder. Komm. Ich weiss nicht, falls ihr es merkt, ich weiss, ich tue jetzt einfach mal überall hinspritzen. Weil es überall hat und ich nicht noch einmal muss. Das sollte länger. Dort kommt ich raus, mit viel Schuss, fliegt dort über, jump und kommt dann hoffentlich dort durch. Okay, wünsche mir Luck. Bam, yes. Level up. Jetzt kommt ja gerade der Cave Johnson. Wetten wir? Nein, wetten wir nicht. Aber fast. Ja, natürlich. Jetzt sehe ich höchstens irgendwo eine Fläche, wo ich das Portal hinschiessen, die ich vorher noch nicht gesehen habe. Nämlich die hier. Das ist das Einzige. Super. Wo muss ich? Da oben muss ich. Ah, ja. Jetzt haben schon gemeint, dass ich wieder etwas komplett. Oh, fuck. Hörst du das? Es bedeutet, du verbrüllst zwischen den Tests sehr viel Zeit in den Flur. Oh. Im Labor sagen sie, das könnte eine Angstreaktion sein. Ich bin kein Psychiater, aber das muss sich um Projektion handeln. Diese Fachidioten machen sich schon ins Höschen, wenn ein paar Funken fliegen, die ihnen Löcher in ihre roter BHs brennen könnten. Die waren niemals Astronaut, Kampfsoldat oder Goldschürfer. Das waren nur wir. Du und ich allein gegen die Welt. Dein Schneid imponiert mir. Nur dein Eifer könnte größer sein. Na los, packen wir an. Das Problem ist einfach, dass sie ihn nachher überwältigt haben und die Aufnahmen schon von 1961 sind. Ist aber, ich finde es so geil gemacht, die Geschichte von dem Game. Nein, ich sollte jetzt vielleicht nicht immer... Ich sollte mir mal etwas überlegen. Also da ist ein Cube. Da haben wir da mal ein bisschen Gel drin. Wie man sieht, er funktioniert da ganz gut auch mit Cubes. Hoi, hoi, hoi. Zu gut. Also wenn der mal Ding dran hat, dann gumpet er die ganze Zeit rum. Yes. Für da gibt es jetzt das da hin, dann kann ich es wieder abwaschen. Yes. Weil sonst kann man ihn fast nicht brauchen, weil er immer wegfliegt. Ah, aber es ist geil, ich finde es so geil gemacht. Habe ich schon hundertmal gesagt, egal. Jetzt sind wir also da oben. Wie geht das? Uah. Nicht wirklich, oder? Gehen wir mal da drauf. Da haben wir einen schönen Ausblick von oben. Geil. Ja, wieso schaukelt das so? Die haben das viel zu realistisch gemacht für meinen Geschmack. Also muss ich da hin. Tun wir da ein bisschen hin, da ein bisschen hin, da ein bisschen hin, dort. So. Ja, und jetzt? Hallo. Ah, ich muss den mitnehmen anscheinend, oder was? Nicht wirklich, oder? Jetzt müssen wir schauen, wenn er wegfliegt. Ja, genau. Super. Ach, komm, komm. Da hin. Hä? Ich komme wieder retour. Ah, jetzt check ich's. Ja, klar. Ich kann den wieder mit blauem Ding abspritzen, sobald ich da oben bin, dann fliegt er weg. Jetzt check ich's. Das ist geil, das Rätsel. Finde ich voll easy. Was habe ich wieder falsch gemacht? So. Jetzt brauchen wir die Farbe. Die Farbe dort. Jetzt gehen wir rüber. Komm. Bam. Jetzt, damit es geht und ich ihn mit Farbe abspritze, das Ding, weil dann fliegt er weg. Yeah. Geiles Rätsel. Bei der Forschung geht es nicht um das Warum, sondern um das Warum nicht. Warum ist unsere Forschung so gefährlich? Na, warum nicht? Sonst macht's ja keinen Spaß. Sonst hätten wir eine Spezialtür erfunden, die den Hasenfüßen nicht auf die Hacken haut, wenn wir sie achtkantig rausschmeißen. Nein, Testsubjekt, du bist nicht gemeint. Ja, du. Sachen packen. Durch die Tür. Rein ins Auto. Gute Fahrt. So geil. Ah, so geil gemacht, Mann. Und wie soll ich es da machen eigentlich mit der Partlänge? Wie findet ihr das besser? Das würde mich nämlich auch noch interessieren, weil da ist es eher so, dass ich den gescheiter Level noch fertig machen, finde ich. Dann wird der Part vielleicht mal länger. Oder ich höre einfach schon kurz früher auf, wenn ich gerade mit dem Level fertig bin, weil mit dem Ding unterbrechen ist immer so blöd. So, wenn ich da früher haben müssen machen. Oh, jetzt ist mir gerade der Stift runtergefallen. So. Lad doch mal schneller. Ich könnte mich gerade Ladebildschirm rausschneiden oder so. Nein, nein. Oh. Ja. Komm. So. Weiter geht's. Die Musik verheißt selten etwas Gutes. Allein, dass du hier stehst und mir zuhörst, beweist, dass du ein unschätzbarer Gewinn für die Wissenschaft bist. Als Gründer und Leiter von Aperture Science bedanke ich mich für euer Engagement und hoffe, dass ihr uns auch bei den nächsten Experimenten die Treue haltet. Wir lassen das Zeug erst auf die Menschheit los, wenn das ganz ausgereift ist. Halt dich also in Topform, dann steht eine unserer Limousinen immer für dich bereit. Sag tschüss, Carolyn. Leb wohl, Carolyn. Sie ist ein Schatz. Krass. Krass. Eben, immer wenn die Musik kommt, passiert meistens irgendetwas. Habe ich das Gefühl. Also das Elevators to Sur. Also ein Lift nach zu der Oberfläche. Surface. Oh, 4000 Meter unter Ding. Jetzt muss da irgendwie rauskommen, würde ich mal sagen. Das Problem ist, wenn nachher gerade etwas passiert, was ich erwarte, dann wird der Part wieder zu lang. Ich würde sagen, irgendwo muss ich da etwas hinschiessen, was sich Portal nennt. Kann ich ja logischerweise nicht durchschiessen. Das Loch jetzt auch nicht. Ja. Genau. Vielleicht können wir vorher etwas machen, könnte ja noch sein. Ah, genau, jetzt haben wir aus dieser Kuppel ausgehauen. Ausgehauen vor allem. Klar gsi. So geil beleuchtet. Hure geil gemacht, Mann, Leute. So geil. Schaut euch die Kugeln an, verdammt dick. Oh. Gehen wir mal da rein, würde ich sagen. Oh mein Gott, den Testraum kenne ich zu gut. Das ist der orange Gelb, der jetzt noch dazu kommt, der gibt einem extreme Geschwindigkeit. Das ist der, der er vorher davon geschnurrt hat. Den Testraum kenne ich extrem gut, den habe ich, glaube ich, eine Weile lang nicht geschafft. Kann sein. Das könnte sehr gut sein, das ist, glaube ich, noch kompliziert, wenn es mich nicht täuscht. Darum. Hä? Darum wäre es vielleicht gescheiter, im nächsten Part hier weiterzumachen, oder was denkt ihr? Ja super, ich frage auch noch. Ja, ich würde sagen, in dem richtig krassen Testraum, der vielleicht gar nicht so krass ist, aber doch, er ist, glaube ich, schon ziemlich krass. Würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Part. Bis dann.